Stille Die Stille ist mein liebster Gesprächspartner. Sie spricht, ich lausche. Sie spricht in Weite. Sie spricht, ich lausche Geborgenheit. Ihre Sprache ist klar und unmittelbar. Sie ist der Platz ohne Fragen, der alle Antwort birgt. Allgegenwärtig zwischen den Zeilen. Im Vogelsang, hinter Lärm und Drang. Alles strebt der Stille zu. Aus ihr geboren, in ihr erstorben. Erblühen alle Klänge der Welt. Das Lied der Leere sinkt Fülle ins Sein. Stille In deinen Tiefen atme ich. Deine Wogen tragen mich. Aus deiner Liebe lebe ich. In deinem Leuchten seh ich mich. Die Stille in mir grüßt die Stille in dir. Stille Stille die Stille Und von deiner